Hallo, wir haben eine neue Kamera. Wir sind hier auf Maroubra Beach und ich bin ganz froh, dass ich jetzt eine neue Kamera habe, weil ich jetzt viel schnellere Fotos mache, ganz viel bessere Fotos. Und ich kann auch Filme machen und ganz viele Filme auf YouTube. Ich bin ganz froh, dass ich jetzt noch ein paar Fotos mache. Ich bin ganz froh, dass ich jetzt noch ein paar Fotos mache. Und ja, schon kackert Wurst, Seehunde, Eifisch, Freya Deutschland und ein paar Fotos zu Jack. Viele Grüße und alles Gute aus Sydney von Maroubra Beach. Bye, bye!